Im Park von Albrecht Goes Wie hundert alt und groß der Bäume stehen und schweigen, als sie von Ewigkeit Licht in verschlungenen Zweigen. Und wer bin ich? Wer du? Ein Mensch im Weitergehen, dem Wolken weiß und leicht so Zeit wie Tag vergehen. Und doch, der Herbstlag zählt, der einst zum Nun begleitet und selbst Verborgenem dann die Lebensspur bereitet. Und doch, es zählt die Kraft, die Glück als Glück empfindet. Wir sind nicht alt, solange uns keine Stunde schwindet.